Rosa ist ein ganz normales Schwein. Doch manchmal hat sie das Gefühl, dass sie anders ist als die anderen Schweine. Hey Rosa, hast du vielleicht Lust, mit uns eine Schlammschlacht zu machen? Nein, keine Lust. Ich schauke lieber in der Sonne. La la la, schaukeln ist so wunderbar. Während die anderen Schweinchen träge im Heu düsen, übt Rosa viel lieber Ballett tanzen. Auch um die Wette quieken macht Rosa keinen Spaß. Da spielt sie lieber auf ihrer Geige. Die geht dahin, die kommt dahin. Sehr gut. Ja, fertig. Ich hab gewonnen. Diesmal hab ich gewonnen. Jungs, kommt zum Essen. Ja, wir kommen. Ihr benehmt euch wie kleine Ferkel. Pech gehabt. Yippie. Juhu. Ha, das macht Spaß. Komm, Rosa, mach mit. Keine Lust. Möchte ich auch nicht. Oh, schade. Ich will mir doch mein Kleid nicht dreckig machen. Na gut, wenn du meinst. Ich gehe jetzt alleine spielen. Och, Menno. In der Nacht vor ihrem Geburtstag kann Rosa nicht schlafen. Wie soll ich bloß an meinem Geburtstag zusammen mit den anderen spielen? Ich glaube, ich sollte mal etwas ausprobieren. Leise schlüpft Rosa aus ihrem warmen Kuschelbett. Sie zittert ein bisschen vor Aufregung, als sie mitten in der Nacht zum Schlammloch geht. Dort angekommen, schaut sie noch einmal an ihren sauberen Lieblingsschlafanzug hinunter und denkt, soll ich wirklich? Aber dann nimmt sie ihren ganzen Mut zusammen und springt. Als Rosa im Schlamm liegt, findet sie es gar nicht mehr so schlimm, wie sie dachte und planscht bis zum nächsten Morgen. Dann geht sie schmutzig, aber glücklich nach Hause. Sie traut ihren Augen nicht, als sie die anderen Schweinchen frisch gebadet und in ihren feinsten Sachen gegenüberstehen. Wow! Ha, ha, ha! Hurra, eine Torte! Von da an haben sie oft zusammen gespielt. Mal so, wie Rosa es gut findet, ein anderes Mal so, wie es die anderen Schweinchen mögen. Nur das Geigespielen haben die anderen Schweinchen nie so richtig gelernt.